Hauptschumpfführer, haben Sie denn schon das Neueste gehört? Die Kameraden in Holland, die haben diesen Max Ehrlich, diesen Kommunistensauer aufgegriffen. Hervoran, dann ist ja vielleicht endlich Schluss mit der linken Judenhetze gegen das Reich. Ein solches Elenden Itzig muss man mundtot machen, und zwar unverzüglich, grundlegend und für immer und ewig. Genau, sofortige Sonderbehandlung. Prost, Herr Hauptschumpfführer. Prost, mein Bester. Auf die Sonderbehandlung. Präulein, Sie dürfen heute nicht allein sein. Präulein, die Welt kann doch schön zu zweit sein. Präulein, die Welt kann doch schön zu zweit sein. Präulein, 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 Präulein. Präulein, Präulein. Wo kommen Sie her, René? Aus Südfrankreich. Duển so schon Grayb dried. Interpräulein, como in Avignon. Hnam, Sie glauben nicht, dass ich hier noch das Verglügen hatte. Präulein, Cooper? Dafür, dass Sie aus Südfrankreich stammen, haben Sie aber einen ausgeprägten askenasischen Akzent, mein Fräulein. Das ist eine verdammte Jüdin! Schnauze, Schäfer! Ich muss das melden! Setzen Sie sich! Ich übernehme das. Aber Dalli! Oh! Hallo, Fräulein! Hallo, Fräulein! Drei! Fräulein! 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 Ich kann Ihnen so viel Herrliches bieten, Lenz und Liebe und einen Strauß von Frühlingsblüten. Fräulein! Drum dürfen Sie nicht allein sein, Fräulein! Die Welt kann nur schön zu zwei sein! Hallo, Fräulein! Hallo, Fräulein! Heute Abend bring ich Sie nach Haus! Na Novrio! Raun, wie sehen Sie! Ich bin einer Transe, Sie nennen!